Herzlich willkommen beim seriösesten aller seriösen Podcasts ohne jeglichen Dialekt zum Thema Film. Applaus, Applaus, Applaus. Danke, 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 danke. Ich freue mich heute wahnsinnig, den Daniel Kanter begrüßen zu dürfen. Was wird jetzt schon wieder mein richtiger Name hergenommen, du Fotze? Ach so, laufst du unter Pseudonym? Immer, ich bin eine Kunstfigur. Ach, scheiße. Fuck. Entschuldigung. Ich freue mich sehr, heute Kaniel Danter begrüßen zu dürfen. Jetzt grüßt euch. Jetzt kann ich ja wieder in Ruhe Groupies bumsen, ohne dass ich danach daheim Ärger krieg, weil es ist ja schließlich von meiner Kunstfigur gefickt worden. Das ist schön. Da hat man wieder ein bisschen Freiheiten, die man ansonsten nicht so leicht genießen kann. Das freut mich. Was tun wir überhaupt da? Ich würd sagen, wir reden heute einmal über Guardians of the Galaxy 3, den sie uns jetzt vor kurzem ins Kino geschissen haben. Ja, wunderschön. Da gibt's einen dritten Teil. Das ist ja fantastisch. Das ist richtig fantastisch. Wann ist er jetzt gekommen? Am 4. Mai, oder? Boah, frag mich was. Ich hab keine Ahnung. Ich hab da ein Zeitgefühl von einem 90-Jährigen. Du schaust aus wie ein 90-Jähriger. Ey. Ja, Kim, schau dich mal an. Total zusammengeschunden. Ich hab ganz zarte Hände immer noch. Ja, Hebammenfingerchen, weil du nie in deinem Leben gearbeitet hast. Ich bin ja das eher so der Tastatur-Handwerker. Ah, okay, okay. Na, aber das stimmt schon, am 4. Mai haben sie es uns jetzt reingehauen. May the Fourth with you, with you, ja, with you. Haben sie uns dann ein anderes Space-Abenteuer um die Ohren gehauen. James Gunn, sein Abschied aus dem MCU mit Guardians of the Galaxy Volume 3. Und da es sich um einen MCU-Film handelt, ist er natürlich nicht für unsere Freibierlädchen freigegeben, dieser Podcast, sondern nur für Steady-Abonnenten. Jawohl, einer mit die Kohlen, dann derft's uns jetzt weiterhören. Genau, make money, make money, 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 hat schon der Snoop Dogg gesagt. Und ja, es wird auf alle Fälle ein sehr, sehr tränenreicher Abschied, sehr emotional, sehr brutal, muss man auch sagen. Für FSK 12 haben wir gedacht, holla die Waldfee. Aber was wir mir genau für Emotionen gehabt haben, die müssen wir leider die Freibierlädchen verschweigen. Die kriegen nur unsere zahlenden Hörer serviert. Drum, da ich sagen, verabschieden wir uns ja schon langsam von dem einführenden Gelaber für alle und gehen wir über in den Bezahlbereich, oder? Ja, sehr gern, sehr gern. Warte, ich nehm da einen Schluck von meinem köstlichen Schampus, den ich mir von den Einnahmen der Steady-Abos gönnen kann. Bei jeder Aufnahme. Ah, das ist schön. Ich trinke immer nur Klowasser. Ah, das war jetzt auf alle Fälle noch für die nicht zahlenden Leute hörbar, hoffe ich. Und im Bezahlbereich wird's jetzt auf alle Fälle gemütlicher. Es werden Atemgeräusche rausgeschnitten, Ähms und Ähs werden rausgeschnitten, Trink-Ess-Geräusche und auch Korpulationsgeräusche werden rausgeschnitten. Ihr habt jetzt wirklich nur den Genuss, wie der Seppi und ich über Guardians of the Galaxy 3 reden.